zwischen Nordstern und Gelsenberg, eine Heimatbeschreibung. Hier zwischen Halden und Hochöfen bin ich zu Hause. Dies ist die Stadt meiner Väter, die ich erworben habe durch Zuneigung. Hier sind die Häuser ergaut, doch die Menschen sind bunt. Die Bäume grünen und die Blumen blühen. Dies ist die Sonne, die überall heller scheint, doch hier am meisten geliebt wird. Dies ist das Revier, wo Fußballkrimis die Männerwelt verzaubern, wo junge Leute aufmucken und die Alten früher und jetzt vergleichen. Hier vergibt man das Wort Kumpel als Titel. Hier lebt der Tag von den Menschen, die Menschen von der Arbeit und die Arbeitslosen von der Hoffnung. Hier bin ich zu Haus, zwischen Halden und Hochöfen, zwischen Menschen und Maschinen. Dies sind meine Straßen und dies ist mein Park. Dies ist meine kleine, große Welt. Der Freund. Jetzt ist er da, lächelt mir zu beim Frühstück und kurbelt meine Gedanken an. Täglich wächst er über sich selbst hinaus und in mich hinein. Jetzt ist er da, filtert mir Straßenlärm und Sonnenstrahlen. Jahrelang stieg er mir nach, Stockwerk für Stockwerk, hoch bis zum Giebel. Jetzt ist er da. Gewachsen an meinem Wunsch, mein Freund, der Baum. Umbruch. Der Baum wird abgeholzt. Am Nistplatz meiner Träume steht ein Baukran. Da, wo gestern noch die Sonne sich verhaspelte und der Mond ein Gesicht weich spülte, wo die Vögel mich singen lehrten, und ich die Jahreszeiten vom Blatt las, wächst jetzt etappenweise das Haus in den Himmel. Auf der Kanalbrücke. Eine Prise Wind im Gesicht, scharf die Konturen schneidend, wie ein Scherenschnittler. Ein bisschen Spucke, abgetrieben in die Böschung. Ein Himmel mit Rauchglaswolken. Hochöfen, die mein Blickfeld abstecken. Sonnenuhren, die langsam gehen. Emscher Aroma, das mich chloroformiert. Schandflecken. Mitten im Kaufhaus fiel er um, lag in Velour und Samt, von Spiegeln vervielfältigt. Mitten im Duft von Spray und Parfum lag er eingewickelt in Alkoholfahnen. Man starrte ihn an, trat ihn mit Worten. Den Samariter in sich hatte kein Apparat, nur den Scharfrichter. Großaufnahme. Die Kamera schwenkt vom Länderspiel Deutschland-Frankreich in die Menschenkulisse, schlüpft in lachende Augen, setzt sich auf wippende Vollbärte, reißt den Torschrei von aufgerissenen Mündern, streift Umarmungen, verfängt sich in Fahnen, huscht über Spruchbänder, fällt in das junge Türkengesicht. Ein paar Sekunden Glück in Großaufnahme. Lachen für Deutschland.